Lasst uns gemeinsam die Stadt Brünn erkunden. Nach Prag ist sie die zweitgrößte Stadt Tschechiens. Sie ist eine der schönsten Städte in der Tschechischen Republik. Die Stadt ist Verwaltungssitz der Südmährischen Region. Brünn befindet sich nahe der österreichischen Grenze im südöstlichen Tschechien. Die Stadt ist ein Mix aus Geschichte, Modernität und Lebendigkeit. Sie ist Sitz des Bistums Brünn, der römisch-katholischen Kirche Tschechiens. Und obwohl die Stadt so klein ist, gibt es viel zu sehen. Von kunstvollen römisch-katholischen Kirchen bis hin zu modernen, angenehmen Bars und Restaurants. Brünn ist ein super Reiseziel für alle, die die Atmosphäre einer lebendigen Stadt genießen möchten. Es gibt übrigens eine lustige Geschichte darüber, warum Brno, so nennen die Tschechen diese Stadt, Brno genannt wird. Es ergab sich also einst, dass zwei Reisende in der Gegend übernachteten. In der Früh beim Aufwachen war es ziemlich kalt und der eine spricht: Brrr, ist das kalt hier. Und der andere antwortet: No, es ist furchtbar kalt. Also Brr und No ergibt Brno. Ja, wie ihr alle wisst, ist Brünn in diesem Jahr die Weihnachtshauptstadt hier in Tschechien. Und die ganze Stadt ist geschmückt mit derlei Lichtfiguren, die natürlich dann in der Dunkelheit wunderschön zur Geltung kommen. Die Burg Spielberg dominiert gemeinsam mit der St. Peter und Paul Kathedrale das Stadtbild. Sie wurde im 13. Jahrhundert auf einem hohen Hügel errichtet, um eine perfekte Sicht auf die Umgebung zu haben und eventuelle Feinde schnell zu entdecken. Napoleon soll bei seinem Siegeszug durch Europa die Burg wohl sicherheitshalber in die Luft gesprengt haben, weil sich Brünn mit dieser wehrhaften Bastion einst den Schweden siegreich entgegenstellte. Später wandelte sich die Festung zum gefürchteten Gefängnis der österreichischen Monarchie. Heute kann man die Kasematten mit 3 Zellen, einer Folterkammer und einer Streckbank besichtigen. Die Burg ist eines der Wahrzeichen von Brünn. Im Sommer finden hier Theateraufführungen statt und das Burggelände ist ein wunderbarer Ort für Spaziergänge mit Blick auf die Stadt. Wir sind im Stadtpark, der sich am Hang des Petrov-Hügels erstreckt. Früher nannte man diesen Park Františkov. Zu Ehren eines Ernst Dennis wurde der Park 1919 umbenannt in Dennisgärten. Besagter Herr Dennis trug zur Entstehung der Tschechoslowakei bei. Nicht zu übersehen ist ein großer Obelisk zum Gedenken an den Sieg über Napoleon. Es gibt auch eine Kolonnade mit Brunnen. Südöstlich findet man ein großes Kreuz. Dieses erinnert an den Papstbesuch 2009. Hier bieten sich tolle Ausblicke auf die Stadt Brünn.
Die St. Peter und Paul-Kathedrale ist die Domkirche des Bistums Brünn. Sie erhebt sich auf dem Petrov-Hügel im Stadtzentrum. Wer eine tschechische 10-Kronen-Münze betrachtet, findet dort eine Prägung dieser Kathedrale der Heiligen Peter und Paul, genannt Petrov. Die Kathedrale vereint mehrere Baustile, so den gotischen, den neugotischen und den barocken. Kehren wir zurück auf den Mährischen Platz. Auf ihm befindet sich die katholische St. Thomaskirche mit dem angrenzenden ehemaligen Augustinerkloster. Im Innern vor dem Hauptaltar befindet sich das Grab des Markgrafen Jobst von Mähren. Ihm zu Ehren ziert den Platz vor der Thomaskirche ein etwa 8 Meter hohes, großes Reiterstandbild, auch Tapferkeitsstatue genannt. Die bronzene Skulptur eines Ritters in Rüstung löste heftige Kontroversen in der Stadt aus. Streitgegenstand waren zum einen die gelobte Tapferkeit des Markgrafen, zum anderen die immens langen Pferdebeine. Solltet ihr also die Stadt besuchen, riskiert unbedingt einen Blick von unterhalb des Pferdebauches nach oben. Überraschung vorprogrammiert. Versprochen. Ihr habt es sicher schon bemerkt, Brünn wartet mit einigen Kuriositäten auf. Da gibt es den Drachen, der eigentlich ein Krokodil ist. Da staunt man nicht schlecht, wenn man sich unter die Pferdebeine begibt. Und auch die astronomische Uhr aus schwarzem, poliertem Granit sucht wohl ihresgleichen. Die befindet sich auf dem Freiheitsplatz, ist fast 6 Meter hoch und soll wohl ein gigantisches Projektil darstellen. Die Einwohner gaben dieser Uhr jedoch andere, nicht sehr schmeichelhafte Spitznamen. Immer um 11 Uhr gibt die Zeitmaschine eine Glaskugel ab und ist somit kurz vorher von vielen, vielen Menschen umgeben, die unbedingt ein derartiges Souvenir ergattern wollen. Natürlich kann man auch die Zeit ablesen. Der Untergrund von Brünn hat auch jede Menge zu bieten. Ich bin neugierig auf das Labyrinth aus Gängen und Kellern direkt unter dem Krautmarkt, einem der schönsten Plätze in der Stadt. Der Krautmarkt war und ist ein sehr geschäftiger Ort. Hier wurde hauptsächlich mit frischen Lebensmitteln gehandelt. Zur Lagerung brauchte es Keller. Wir gehen also in eine Zeit zurück, als es noch keine Kühlschränke gab und stattdessen unterirdische Keller dafür verwandt wurden. Touristen erfahren bei einer geführten Tour, wie früher Lebensmittel, Wein und Bier gelagert wurden und wie die Keller ausgeleuchtet wurden. Es gibt ein alchemistisches Labor zu bestaunen. Es gibt einen Weinkeller und eine historische Taverne, die auf die Weinbautradition verweisen. Gezeigt werden Stadtpranger und Narrenkäfig und Folterinstrumente, die Schattenseiten vom Leben unserer Altvorderen. So that is the numbers for the audio guide.
Ach ja, Ja. Japan. Ja. Tak, asi jste poznali, že se nacházíme v alchymistické dílně. Jim bylo dáno vlastně na krk i tabulka s tím díkem, s zločinem, který dělal například to určitě počestné, udělal a určitě nejde na to místě. Unsere kleine Stadtbesichtigung neigt sich vorerst dem Ende entgegen. So, wir bewegen uns jetzt erneut in die Unterwelt von Brünn, und zwar diese ehemaligen Wasserspeicher. Eine Sache möchte ich euch jedoch noch unbedingt zeigen. Im Herzen von Brünn befinden sich die historischen Wasserspeicher, erbaut aus Tausenden von Ziegelsteinen. Das ist der Wahnsinn, oder? Was wir hier sehen? Diese Wasserspeicher erinnern an geheimnisvolle, unterirdische Kathedralen. Unter dem Hügel Šlutý kopec ist das einzigartige unterirdische Wasserreservoir aus dem 19. Jahrhundert versteckt. Der Beginn der Geschichte, leider kann ich das hier ganz schlecht lesen, ich hätte euch gern vorgelesen. Also der Beginn der Geschichte der Wasserspeicher am Gelben Berg hängt mit der wirtschaftlichen Entwicklung Brünns zu Beginn des 19. Jahrhunderts zusammen. Nicht weit von hier befindet sich die Burg Spielberg, die ich euch im Video bereits vorgestellt habe. Einst versorgten diese riesigen Wasserbehälter die Einwohner der Stadt mit Wasser. Seit dem März 2024 ist eine Besichtigung möglich. Und jetzt geht es in den letzten Speicher, noch ein Stück hinunter in die 1. Wir schauen, was uns jetzt erwartet. Vánoce, Vánoce, přicházejí. La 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 la. La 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 la. Freunde, hier wird jeder zum Opernsänger.